Hallo meine Lieben und willkommen zu einem neuen Video von mir. Heute starte ich meine neue Videoreihe Make-up Inspired by Wings Club. Und heute starten wir diesen Video mit Bloom und Stella. Wenn ihr die Idee mögt, gebt dem Video gerne direkt mal einen Daumen nach oben, abonniert, aktiviert das Glöckchen und folgt mir gerne auch auf Instagram und TikTok. Und wir starten direkt mit Bloom. Zuerst werde ich meine Augenbrauen mit einem roten Lip Liner umranden und etwas ausfüllen. Dazu fülle ich meine Augenbrauen noch mit meinem normalen Augenbrauenstift aus, damit das Ganze nicht zu aufgesetzt wirkt. Und als einfärbendes Augenbrauen-Gel benutze ich diesmal einen roten Liquid Lipstick. Mit meinem Eye Primer von Anastasia Beverly Hills korrigiere ich meine Augenbrauenform und prime direkt mein Augenlid für den Lidschatten. Jetzt geht's an den Lidschatten. Dafür benutze ich zuerst eine blaue Palette von ColourPop und setze ein hellblau in die Crease. Das vertiefe ich dann noch mit zwei dunkleren Blautönen. Mit etwas Micellenwasser korrigiere ich noch die Wingform des Eyeshadows und ziehe mir mit dem Eye Primer von Anastasia Beverly Hills eine Cut Crease in Form eines Herzens, weil Herzen bei Blumen ein wiederkehrendes Muster sind. Und ich dachte, das greife ich mal auf. Genauso wie ihre typischen Farben Blau und Rosa. Für die Rosa-Töne nehme ich mir die 5-Star Island Palette von ColourPop aus der Animal Crossing Kollektion. Nun umrande ich die Cut Crease mit zwei bunten Eyelinern. Und ziehe mir mit dem hellblauen Eyeliner noch einen Wing. Mit dem Pretty Easy Liquid Eyelining Pen von Clinique umrande ich den Eyeliner noch und verziere ihn noch ein bisschen. Dann gebe ich mir noch einen hellrosanen Kajal auf meine untere Wasserlinie und einen dunkelblauen Kajal auf meine obere Wasserlinie, um meinen Wimpernkranz zu verdichten und mein Auge zu vergrößern. So, die nächste Sequenz hat es leider aus Versehen nicht aufgenommen. Mit einem hellgelben Kajalstift habe ich mir auf meinen Hals und mein Kinn eine Flamme vorgezeichnet und mit einem weinroten Kajalstift habe ich mir einen chinesischen Drachen vorgezeichnet, der ja auch so das Markenzeichen von Blooms Feuerkraft ist, dem Drachenfeuer, und habe den quasi so gezeichnet, dass er sich optisch um meinen Hals schlängelt.
Während der Akku geladen hat, habe ich dann schon mal meine Base gemacht. Da habe ich den Primer von Enomasqua genommen, die Authentic Skin Foundation von Zoeva und meinen heißgeliebten Camouflage Concealer von Elf Cosmetics. Abgepudert habe ich mit dem Translucent Powder von Laura Mercier. Und jetzt konturiere ich mein Gesicht ein bisschen mit dem Hoola Light Bronzer von Benefit. Dann highlighte ich mein Gesicht mit dem rosanen Highlighter von Miss Lynn. Und als Blush benutze ich das Flower Power Blush von Colourpop aus der Animal Crossing Kollektion. Nun fülle ich die Flamme mit Lidschatten aus. Für das Gelb nehme ich die Aha Honey Palette von Colourpop. By the way, meine neue absolute Lieblingspalette, weil die einfach, ja, die schreit meinen Namen. Für das Orange nehme ich die Niki Tutorials Palette von Beauty Bay. Und das Rot nehme ich ebenfalls aus dieser Palette. Mit bunten Eyelinern von NYX Cosmetics und Poudrier Cosmetics umrande ich jetzt die Flamme. Und damit das im Endeffekt irgendwie nicht intensiv genug ausgefüllt war, habe ich die Farben nochmal mit Cremefarbe und mit den Sweet Liquid Lipsticks von NYX intensiviert. Mit dem roten Eyeliner von Poudrier Cosmetics zeichne ich jetzt auch den Drachen nach. Und füge quasi noch ein bisschen mehr Details ein, weil ich mit dem Kajal ja quasi nur den Drachen grob vorgemalt habe, so wie er in etwa sein soll. Mit einem Wattestäbchen und Micellenwasser korrigiere ich jetzt noch ein bisschen die Stellen, wo Kajal ist und nicht hingehört oder wo ich ein bisschen übergemalt habe mit den Lidschatten. Und mit dem schwarzen Eyeliner von Clinique setze ich bei dem Drachen jetzt noch ein bisschen Details, um nochmal ein bisschen Tiefe zu geben. Dann tusche ich meine Wimpern und setze mir False Lashes auf. Diesmal von Heilish, die Burn Baby. Haha, versteht ihr? Burn wegen Feuer. Und trage mir einen Lip Liner auf in Rosa, um nochmal das Rosa von den Augen aufzugreifen. Dann fülle ich meine Lippen mit der Soft Matte Lip Cream von NYX in der Farbe Milan aus. Und jetzt noch eine Perücke von Shein aufgesetzt und fertig ist das Make-up Inspired by Bloom.
Ich finde den Look ja ziemlich cool. Wenn ihr bis hierhin mitgeschaut habt, dann schreibt auf jeden Fall schon mal Blumenfeder Drachenflamme in die Kommentare. Und weiter geht es mit Stella. Zuerst zeichne ich mir mit einem weißen Kajalstift Mond und Sonne auf der Stirn vor. Dann zeichne ich mir meine Augenbrauen mit meinem ganz normalen Augenbrauenstift von NYX vor. Und fülle sie mit einem blonderen Augenbrauenton aus. Mit einem Color Correcting Concealer bürste ich meine Augenbrauen auch nochmal durch, damit sie noch ein bisschen blonder werden. Und mit einem helleren Augenbrauenpuder setze ich das Ganze. Am Ende der Augenbraue nehme ich das dunklere von beiden und am Anfang das hellere. Einfach damit es ein bisschen mehr Tiefe bekommt. Mit meinem Eye Primer von Anastasia Beverly Hills umrande und korrigiere ich meine Augenbrauen wieder und prime mein Augenlid. Mit einem bräunlichen Orangeton aus der What the Root Palette von Colourpop aus der Animal Crossing Kollektion mache ich meine Transition Color. Und fülle mein Augenlid außen und innen mit der Colourpop Aha Honey Palette aus. Für ein Halo Eye gebe ich in die Mitte noch Glitter Primer und gebe da auch wieder das Glitter von der Aha Honey Palette drauf. Mit dem Braunton aus der What the Hood Palette mache ich mir einen braunen Eyeliner. Dann prime ich mein Gesicht mit dem Honeydew Me Up Primer von NYX. Und trage wieder meine Zoeva Foundation auf. Dann trage ich mir wieder ganz normal meinen Elf Concealer auf. Und umrande damit auch ein bisschen Sonne und Mond, dass da auch eine ordentliche Base drumherum ist. Mit dem Laura Mercier Puder sättige ich alles. Und konturiere danach wieder mit meinem Polar Light Bronzer. Als Blush nehme ich das Flower Tender Blush von Colourpop aus der Animal Crossing Kollektion. Und als Highlighter den Miss Lyn Glow For It Highlighter in der Farbe Mind Glowing. An meinem unteren Wimperkranz benutze ich noch die Blue Moon Palette von Colourpop, weil Stellas Feenoutfits ja immer hauptsächlich von Orange und Gelb geprägt sind, aber teilweise auch von Blau. Dann arbeite ich noch ein bisschen mit blauen Eyeliner.
Dann gebe ich mir noch einen hellgelben Kajalstift auf meine Wasserlinie und tusche meine Wimpern. Dann fülle ich die Sonne mit Lidschatten aus und schattiere sie auch ein bisschen. Und dann outline ich die Sonne mit einem gelben Eyeliner von Poudrier Cosmetics. Für ein paar mehr Details setze ich auch noch den Clinique Eyeliner ein. Und dann fülle ich den Mond aus mit natürlich der passenden Blue Moon Palette. Diesen umrande ich dann wieder mit dunkelblauen Eyeliner, hellblauen Eyeliner, ein bisschen weißen Eyeliner und auch ein bisschen schwarzen Eyeliner. Dann habe ich den Hintergrund noch ein bisschen mit lilanen, rosanen und orangenen Lidschatten ausgearbeitet und schattiert, weil ich das einfach nicht so plakativ auf meiner Stirn haben wollte und das so ein bisschen mit einblenden wollte. Ich dachte, dadurch fügt sich dieser Mond und die Sonne so ein bisschen besser in mein Gesicht ein, weil das so ein bisschen was von Dämmerung hat. Und da fand ich dieses Farbspiel ganz passend. Weil es für mich irgendwie immer noch so leer aussah, habe ich mir noch ein paar kleine Sternchen mit aufgeklebt. Dann habe ich mir noch meine Wimpern aufgeklebt und umrande meine Lippen mit einem Lipliner von Makeup Factory. Und dann habe ich meine Lippen mit dem Soft Matte Lip Cream von NYX in der Farbe Antwerp ausgefüllt. Weil ich das Goldthema nochmal aufgreifen wollte, habe ich meine Lippen noch mit einem Liptopper von Huda Beauty ausgefüllt, und zwar in der Farbe Ritzy. Und dann habe ich mir wieder eine blonde Perücke von Shein aufgesetzt. Und somit ist das Stella Make-up complete. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt mir auf jeden Fall einen Daumen nach oben, kommentiert, welches Make-up ihr besser findet, das von Bloom oder von Stella. Ich mag beide sehr ganz gerne. Folgt mir auf jeden Fall auf Instagram und TikTok, um nichts mehr zu verpassen. Abonniert meinen Kanal, aktiviert das Glöckchen und dann hoffe ich, sehen wir uns im nächsten Video wieder.